Markier dir die gewünschte Endhöhe der Terrasse. Auf diese Höhe wird jetzt die Schnur genau am Rand deiner Terrasse gesetzt. Jetzt kommen wir zum Gefälle. Damit von der fertigen Terrasse das Regenwasser ablaufen kann, musst du ein Gefälle von 2 cm pro laufenden Meter einplanen. Bei einer Terrassentiefe von 3 Metern also 6 cm. Darum setzt du jetzt am vorderen Absperrbandhalter die Schnur um diese 6 cm nach unten. Jetzt sitzt die Schnur exakt da, wo deine Randsteininnenkante entlanglaufen soll. Wenn du einen Stein kürzen musst, setz die Schnittkante an die Hauswand. Also schneiden wir den Stein als erstes. Schutzbrille und Gehörschutz nie vergessen. Misch dir Landschaftsbaubeton in einem Mörtelkübel an. Wie das geht, steht auf der Packung. Damit der Randstein am Ende genau mit der Schnur endet, musst du den Untergrund in der Höhe anpassen. Eventuell muss dazu ein kleiner Graben ausgehoben werden. Unter den Stein kommen 5 cm Beton. Orientier dich exakt an der Schnur und achte auf die senkrechte Ausrichtung. Seitlich formst du einen Keil an, etwa 10 cm hoch. So setzt du einen Stein nach dem anderen. Am besten machst du dann mit der gegenüberliegenden Seite weiter. Dann schließt du die Umrandung. Als letztes kommt die mittlere Reihe.